Kannst du net irgendwo hiegeh? Irgendwo, wo du mich net störst? Depp, du. Müssen mer da entlang. Alter, Alter, hab ich Idiotenglick oder hab ich keins, hä? Und somit grüß dich zurück zu Alien Isolation. Wie du siehst, ich habe nun ein klein wenig umgeräumt. BZW, ich habe mal probiert, den Controller anzuschließen. Mal schauen, ob ich so besser zurechtkomm. Mir geht's eigentlich nur um die Androiden, weil ich glaub, mit denen komm ich besser zurecht beim Zuschlagen. Schauen wir mal. Noch sind wir ja auf der Flucht vom Alien. Jetzt müssen wir, was ist denn eigentlich unsere Aufgabe? Warte mal. Flüchten Sie zurück durch Seegson Communications. Okay, die Stufen runter und dann hinten diesen kompletten Weg dort zurück. Warte mal kurz. Ich hab ja die Maus auch noch nebenbei. Das heißt, da die Stufen runter. Und dann da durch und da ist irgendwas gesperrt und da müssen wir her. Okay, passt. Ich tu mir die Maus ein bissel runter, damit sie nicht so im Weg ist. Das letzte Mal hat ja unser Amanda ordentlich eine in die Fresse erhalten, gell? Ah, da hinten müssen wir wieder durch. Ich verstehe. Genau. Warte mal. Na, na, na. Zubehör, Türzugriff. Ich hoff, dass wir das richtig gemacht haben. Ach so. Scheiße. Seegson und Sevastopol, ein Vorposten des Kongo. Du hast jetzt eh gesehen, gell? Das Alien ist da irgendwo. Warte mal. Siehst das? Houston, wir haben ein verficktes Problem. Kurz einmal in die Defensive. Er war ja kein Problem. Aber das Alien wird dagegen sprechen. Mal schauen, wie das da. Ah, da gibt's ja noch die drei Sachen. Okay, jetzt hab ich die Beleuchtung wieder eingeschalten. Net gut. Scheiße. Jetzt kommen wir an der Stelle net weiter. Was machen wir jetzt? Ich mein, im Prinzip war's jetzt scheißegal, gell? Weil sobald wir ihn angreifen, haben wir das Alien an der Backe picken. Es ist genau über uns. Ich geh jetzt das Risiko ein. Konzeptionelle Reinheit. Na bitte. Komm, spazier schön da um mich. Dies ist eine von Seegson unterstützte Einrichtung. Ja, scheiß doch auf Seegson. Man sieht ja, was die angerichtet haben. Seegson, kompromissloses Streben nach erschwinglicher Qualität. Falls ich ein bissel ruhiger bin, bitte net bes sein, aber ich horch nur ein bissel hin, wo sich das depperte Alien. Ich horch nur, wo das depperte Alien herumkreucht. Scheißen. Zu lachen bedeutet, ja. Ich muss genau dort hin. Falls Sie diese Anlage in einem unannehmbaren Zustand vorfinden sollten, wenden Sie sich bitte an uns. Ihr habt ja wohl einen an der Klatsche, oder? Bissi, gell? Warte mal. Ja, was ist denn da? Warte mal kurz, Legende. Ausgang. Sie behalten Details im Auge. Also, na, wir müssen wieder zurück. Und das Alien ist. Ja, ich weiß, das dauert jetzt ein bissel lang, gell? Aber ich hab damals schon, wie ich's bei Release einmal gespielt hab, so dumm geschissen in den Stiegel. Es ist da irgendwo, der Hosenscheißer. Kurzer Augenblick. Ja, wir müssen da an die Dings vorbei. Wir müssen da an em vorbei. Das Problem is, dass wir aber den Schneider noch net haben. Das is das Erste. Und das Zweite is, genau da, da haben wir den einen Schneider noch net. Dann hätten wir können da durch umkrallen. Aber das kennen wir ja noch net. Samuels und Taylor befinden sich im Transit. Samuels hat eine Transitgondel zu ihnen geschickt. Ja, dort müssen wir ja hin. Ich glaub, ja, okay. Wo hab ich jetzt da? Da is das. Das brauch ich. Scheiße, da hab ich noch net viel Blendgranaten. Das wird bei einer net viel nutzen. Shit. Ja, jetzt sind mir grad mal sämtliche Ideen ausgegangen. Rauchgranaten, Leuchtfackel, Revolver, Medikit. Wenn ich jetzt an Krawall mach, hab ich sicher das Alien an der Backe picken. Wir befinden uns heute auf einem Kurzer Augenblick. Ich muss mich da ein bissel. LT zielen und halten platzieren. Okay. Hab ich jetzt was? Ah, okay. Vielleicht kann ich den einen ablenken. In Seegson finden Sie Rückhalt, Hilfe von Anfang bis Ende. Das Arschloch. Das kann nicht sein. Was machen Sie hier? Sie sollten nicht hier sein. Haha! Ohne mich. So, jetzt haben wir mal den ersten Teil geschafft. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Und das geht noch 10 Stunden, glaub ich. Boah. Puh. Es is ja das Problem, weißt, ich kunnt jetzt da mi mit diese Androiden anlegen, aber dafür hab ich nix. Außer mehr Schaden als was Gutes. So, jetzt brauch ich da nochmal die Karten. Legende von Interesse, okay. Und diesen Weg dann wieder zurück. Aber wo is da was von Interesse? Ich müsste speichern. Ich weiß zwar, was man die Sammelkarten braucht, das hab ich mich damals schon gefragt. Kurzen Augenblick. Ja, aber was is da von Interesse? Warte mal. Jetzt dreh ich mich so noch. Na was, Alien, du bist nervös und geil auf mich. is da. Hör mir genau zu. Du musst sofort die Arbeit verlassen, Claire einsammeln, die Katze abholen und nach Hause gehen. Wir müssen einen sicheren Ort finden, bis Seegson ein Schiff sendet. Ich habe diesen Typ gesehen. Ich kann mich nicht an seinen Namen erinnern. Der mit der Baseballmütze. Riecht komisch. Er hatte etwas in seinem Mantel versteckt, sah aus wie eine Waffe. Er hat direkt durch mich hindurchgesehen. Sprich mit niemandem. Niemand darf wissen, wo du hingehst. Ich werde, sobald ich kann, zu dir kommen. Es is mir auf den Fersen, dieses Krüppel. Wir müssen da jetzt da grad obi durch die Lobby und hinten wieder zurück obi, da können wir speichern. Mädel, musst du so trampeln? Da müssen wir obi. Dieses Aas is genau hinter mir. Da is nix, da is aa nix. Gehn wir mal speichern. Oh. Ja, aber mit Maus und mit Controller is es bei weitem einfacher zum Spielen. Haltestelle für Seegson Communication Technologies, technischer Supportdienst und Gemini Exoplanet Solutions. So. Kurzer Plan, kurze Planänderung. Nehmen Sie Transit zum Irgendwas-Turm. Ah, das is genau der. Hartnäckiger Bastard. Sicher, mach noch lauter auf die Tür, du. Du Rippenbruch. Oh. Okay. Hätt ma das aa gschafft. Gehen Sie zu Samuels und Taylor. Okay. Mache ma doch glatt. Haltestelle für San Cristobal Krankenstation und Seegson Synthetics. Ripley? Ist das Ripley? Ruhen Sie sich aus, Taylor. Wie geht es ihr? Sie muss versorgt werden. Die Krankenstation ist in der Nähe, aber ich wollte sie nicht alleine lassen. Ich werde nachsehen. Mal sehen, was sich finden lässt. Sie bleiben bei ihr. Ich werde versuchen, den Funkverstärker zu reparieren. Was, wenn diese Kreatur kommt? Verstecken. Unbefugter Sicherheitsverstoß registriert. Transitsystem auf Anweisung Apollos abgeschaltet. Na toll. Wir haben keine Zeit zu verlieren, Ripley. Ja, du musst da nicht mit dem Alien herumärgern. Troll, du. Und ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, Durchhalten, Taylor. Das Spiel ist eine Herausforderung. Entschuldigung. Wir müssen da weiter obi. Na, das war zwar die falsche Richtung. Na wohl, da sin wir richtig. Unsachgemäße Nutzung des Systems sowie Trunkenheit werden den Colonial Marshals gemeldet. Ja, ja. Geht's in Arsch mit eichre Marshals. Da müssen wir den Strom wiederherstellen. Haben wir da keinen? Warte mal, was war denn das? Gerät, Werkzeug, Waffe. Hab ich jetzt irgendwas übersehen? Warte mal. Ja, mit der Ausweiskarten Bindemittel. Okay, muss ich wieder ein bissel mehr schauen. Was liegt da? Sensor. Okay, da können wir uns verstecken. Das brauchen wir jetzt aber nicht. Warte mal, irgendwo war ja noch so ein Speicherkastel. Das war ja da drüben, genau. Jetzt haben wir diesen einen. Na, bitte warten, Arschloch. Egal. Wir müssen sowieso wieder in die Richtung, Richtung Krankenstation und für die Taylor den Scheiß holen. Ich spür diese Herausforderung. Ja, Schrott ist voll. Das interessiert mich jetzt aber nicht. Abgeschlossen. Sie! Hey, Sie! Brauchen Sie Hilfe? Ich brauche einen Arzt. Hallo? Ich brauche. Ich kann Sie nicht verstehen. Moment. Kommen Sie hoch. Ich habe den Fahrstuhl für Sie aufgemacht. Ja, ja. Das sieh ich eh, du feiges Stück Scheiße. Na los! Trödeln Sie nicht so herum! Gusch. Sonst muss ich dich leider verprügeln. Du Affe. So, da. Aber ich glaub, die kniffligsten Stellen kommen ja noch, was ich mich entsinn. So ein bissel halt, ne? Vergessen Sie die Tür. Die Marshals haben alles abgeriegelt. Nutzen Sie den Lüftungsschacht. Naja. Mal alles einstecken, was ich find. Da können wir nicht durch. Da können wir, glaub ich, später auch nicht durch. Dann gehen wir da um. Keine Sorge, ich schließe den Schacht hinter Ihnen, um auf Nummer sicher zu gehen. So, Amanda, komm. Okay, das war für den Hugo. Die Besuchszeiten sind von 10 bis 13 Uhr und von 15 bis 19 Uhr. Vielen Dank. was ich mich erinner, a Zeit lang siehst du ja das Alien net. Danke. Was is da? Schlüsselkarte benötigt. Ja, das is ja ganz toll. Es lief schon mal besser bei uns. Ja. Ehrlich? Wow, ich bin begeistert. Du hältst mir richtig auf Trab, du. Da is Speichern möglich. Oh, jedes Mal, wenn ich gespeichert hab, geht mir einer an. Ehrlich, da muss ich jetzt mal die Unterkarte tauschen. Ich bin Kuhlman. Ripley, ich brauche einen Arzt. Ich bin Arzt. Meine Freundin braucht Hilfe. Medizinische Vorräte. Ich auch. Auf dieser Ebene gibt es kein Sanitätsgut. Aber es sind reichlich in der Arzneiausgabe unten. Und wie kommen wir dahin? Wir? Sehe ich so aus, als wäre ich dazu in der Lage? Ich brauche Ihre Hilfe und Sie brauchen meine. Finden Sie zuerst den Zugangscode für den Wartungslift und dann komme ich mit Ihnen nach unten auf die Krankenstation. Zugangscode? Ja, ich kann Ihnen Anweisungen von hier aus geben. Morley oder Lingard müssten den neuen Zugangscode gehabt haben. Morleys Büro ist am wahrscheinlichsten. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Da können wir uns verstecken. Genau. Kurzer Blick. Ich merk mir die Symbole net. Von Interesse. Von Interesse. Jetzt sag gar net, dass das Alien da in der Nähe is. Warte mal. Ah, das is der Schwanzlose, genau. Ah, hat es. Die Psychiatrie, was is denn da hinten? Von da sin wir ja gekommen, gell? Ich speicher noch einmal. Ja. So, dann schauen wir mal weiter. Es hilft eh nix. Na los. Also arbeiten wir am besten zusammen, oder? Beiderseitiger Vorteil. Gehen Sie weiter. Dieser Bereich war für unsere instabilen Patienten, die mit der Anpassung an den Weltraum Probleme hatten. Sagen Sie mir einfach, wo lang, Kuhlman. Tragische Fälle. Keine Sorge, die sind längst verschwunden. Ich tu jetzt überall speichern, wo nur geht. Nein, nein, das ist der falsche Weg. Guhstepperter. Zugangscode benötigt. Muss ich da weiter? So, dann. Dieser Ort war so vielversprechend, als ich hierher kam. Eine Tragödie, eine Verschwendung meines Talents. Ganz genau, diesen Korridor entlang. Gerät unzureichend. Sicherheitszugang. Scheißen. Der da. Der da. Der da. Sie sind da. Das ist Morleys Büro. Der Zugangscode müsste irgendwo hier sein. Du kleine feige Mistsau. Wir werden uns aber trotzdem einiges basteln. Medikamentenmangel, Dr. Lingard, wir benötigen hier Stimulantiennachschub. Uns geht der Vorrat aus und noch dazu scheint Kuhlman das Zeug wie Süßigkeiten zu verteilen. Den Logs nach war er diese Woche schon 16 Mal in der Arzneiausgabe. Wir müssen die Medikamente rationieren. Die Bevölkerung von Sevastopol wird mehr und mehr brauchen, je näher die Stilllegung rückt. Können Sie mit Kuhlman reden und herausfinden, wohin die Medikamente gehen? Haben Sie den Zugangscode gefunden? Jetzt brauchen wir noch die Schlüsselkarte. Morley trug immer eine bei sich. Finden Sie ihn. Gusteppata. Zugriff nur für Führungspersonal. Quarantäneprotokoll. Quarantäneverletzung in der Krankenstation registriert. Oh, oh. 1702. Herauszufinden, was das ist. Konzentrieren Sie sich auf das Finden der Schlüsselkarte. Scheiße. Weißt, da willst was sagen und dann, na, wird's wieder nix draus. Shit! Uns fehlen Sensoren. Wir müssen einen Sensor finden. Könnte man eine EMP-Mine bauen, um das Alien abzulenken? Müssen wir da entlang. Scheißen. Ich hasse dich jetzt schon. Toll, was machen wir jetzt? Okay, speichern. Wo is es denn? Shit! Jetzt bin ich hin. Jetzt hat's mich gesehen. Ja. Das war Tod Nummer 1. Alter, das gibt's jetzt aber nicht, oder? Es steht nur da hinten. Ah, Alter, ich scheiß gleich in die Hosen. Wo willst du hin? Bastard. Es weiß, dass ich da bin, aber es sieht mich noch nicht. Ah, da! Shit, das is noch immer da. Kannst du net irgendwo higehe? Irgendwo, wo du mich net störst? Du Depp, du. Hast und dann noch die Musi dazu. Das is ja gleich alles so e bissel scheiße. Ich tät gern speichern. Wo steht er? Da hinten is er. Das hat sich jetzt so angehört, als tät er verschwinden, aber das tut er net. Warum? Weil er genau weiß, dass ich da bin. Er entfernt sich von mir. Toll, wir müssen in seine Richtung. Vergiss nicht, wenn man mich ignoriert, Morley. Verstanden? Als ich heute die Arzneiausgabe benutzen wollte, wurde mir der Zugriff verwehrt. Wie soll ich bitte meine Arbeit machen, wenn Sie und Lingard meine Zugangsprivilegien widerrufen? Einige meiner Patienten werden ohne Medizin rückfällig werden, besonders angesichts der heiklen Lage auf der Station. Ich werde es nicht zulassen, dass das Wohlbefinden der Patienten gefährdet wird. Dies ist eine offizielle Warnung. Und damit das klar ist, ich habe kein Problem. Kuhlman, Ende. Jetzt is der Arsch schon wieder da. Da siehst du sein Schwanzerl. Junge! Alter, Alter, hab ich Idiotenglück oder hab ich keins, hä? Mich würd's eher befriedigen, wenn er mal verschwinden tät. Ich muss in die Richtung. Was tut er? Ja, aber in was für Richtung muss ich? Finden Sie, da muss ich her. Ja. Ah. Ich darf jetzt gern nochmal speichern, gell? Scheiße. Er is ja schon da. Boah, ich liebe dieses Katz-und-Maus-Spiel. Mir san eh richtig, passt. Nur, wo muss ich hin? Ja, okay. Shit. Es ist so schlau, es geht sogar durch Türen. Shit, ich brauch halt Sensoren. Molly, Molly. A29, C21, A26, okay. Bitte die Karte aktualisieren. Okay, komm, den Rotz braucht ja wirklich keiner. Personalquartier. Okay, jetzt suchen wir uns den Weg wieder zurück in Richtung Speicherpunkt. Und dann werden wir das da für heut beenden. Personalquartier. Das war die falsche Taste, du Idiot. LB. Ah, das war die Schultertasten, okay. Nur brauch ich jetzt net außigeh. Der Idiot is ja noch immer da. Wir müssen da entlang. Kack, den ganzen Weg wieder zurück. Und das Alien klebt uns am Arsch. Geil. Aber wie der Bastard net das Interesse an uns verliert. Er weiß ja, dass mer da san, aber er hat uns ja noch net gesehen. Er hätt uns ja schon gesehen gehabt. Er hat uns direkt angeschaut von da drüben aus, von der Tür. Ich brauch jetzt gar net außigeh, weil da drüben steht er. Er hat sich ja noch net bewegt. Shit! Komm, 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 Baby.